dem Friedhof. Das lässt sich ändern. Hey, was soll das? Wo fährst du mich hin? Eine Abkürzung. Ich will nicht auf den Friedhof. Das kann doch wohl nicht wahr sein. Da müssen wir früher oder später alle hin. Sich eigentlich ein. Du früher, ich später. Friedhöfe machen mich nervös. Es ist alles ein Werden und Vergehen. Ach ja? Dann vergehe ich euch wohl nicht zügig genug. Ich soll schon mal Probe liegen, oder was? Halt! Stopp! Hoi, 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 hoi. Oh Mann, sieh mal. All die Würmer und Maden. Die Geier des Erdreichs. Was wohl passiert? Schön. Wenn ich diesen Apfel darunter werfe. Hey, was ist denn da los? Eine Beerdigung. Lass uns bloß hier verschwinden. Warte mal. Sind das nicht die Möllendonks von nebenan? Allerdings. Hubert wird heute beerdigt, der alte Drecksack. Großvater, Hubert war doch mal dein bester Freund. Über die Toten nur Gutes. Wieso? Ist Abkratzen neuerdings ein Verdienst? Jeder kann das, sogar Hubert. Die ganze Familie Möllendonk ist da. Kein Wunder. Es gibt ja auch etwas zu erben. Liebe Trauergemeinde, wir haben uns hier versammelt, um sicher zu gehen, dass er auch wirklich verscharrt wird. Um einem das Geleit zu geben, dem die christliche Nächstenliebe nicht nur vertraut war, sondern der sie auch praktiziert hat. Allerdings, er hat mit meiner Frau gefickt. Mein bester Freund. Großvater. Ist doch wahr? Während ich auf Spätschicht war? Alte Drecksau! Es mag sein, dass der Verblichene nicht ohne Fehl war. Aber wer wirft angesichts des Todes den ersten Stein? Ich! Ich! Gib mir einen Stein! Ich mach's! Ich bitte Sie, wir sind doch alle Christen! Ich nicht! Ich bin aus der Kirche ausgetreten! Schon ewig! Komm! Lass uns gehen. Ich bezahle doch kein Geld dafür, dass ich mit Typen wie euch die Ewigkeit verbringen muss. Ich will in die Hölle. Heil Satanas! Abraxas! Ich muss Sie bitten, den Gottesacker sofort zu verlassen. Und lassen Sie sich nie wieder hier blicken. Bist du jetzt zufrieden? Allerdings, genauso stellt sich doch ein Atheist die Unsterblichkeit vor. Lokalverbot auf dem Friedhof. Großvater.